Grüß Gott. Nur eine kleine Routinekontrolle zu Ihrer eigenen Sicherheit. Ja, was haben wir denn da? ¡Saca las manos o te frío! Grüß Gott. Nur eine kleine Routine. Das geht grad noch. Grüß Gott. Grüß Gott. Grüß Gott. Haben Sie nichts dabei? Nein. Nicht Revolver, nicht Messer, nicht gar nichts? Gar nichts. Oh mei. Da, nehmen Sie die da. Dass Sie einer wehren können. Dankeschön.